Wie ist deine Name? Na, dum. Wie ist deine Manier seine Name? Na, dum. Nee, wie ist deine Manier seine Name? Bum. Nee. Joey. Joey. Wie tust du denn deine Manier rufen? Wie ist deine Name? Na, dum. Wie ist deine Manier seine Name? Na, Joey. Joey. Wie tust du den rufen? Doe maar lachen. Schick die Mama ein Kusschen. Wie schön.